Annie, es ist Blanches Geburtstag. Ist sie hier? In die Badezimmer. Waschen einige Dinge. Ich rechne damit. Wie lange hat sie das machen? Ganzen Nachmittag. Einweichen in einer heißen Wanne. Ja, Temperatur 100 Grad auf der Nase. Und sie saugt sich in einem Whirlpool. sie sagte, es kühlt sie ab in den Abend. Sie führen und erhalten ihr Coats, nehme ich an, und ihnen dienen zu ihrer Majestät in ihrer Badewanne. Stanley, ich habe etwas zu tun. Absetzen, ich fand heraus, die Wahrheit über sie große Schwester. Stanley, stoppen, Kommissionierung. Auf die Blanke. Das Mädchen ruft mich häufig. In letzter Zeit, du den ganzen kann man eher den falschen Weg, Stanley, reiben. Und Blanke ist sensibel. Und ihr habt erkannt, dass Blanke aufgewaschen bin ich unter ganz an deren Umständen, als sie getan haben. Also habe ich gehört, und er selbst. Du weißt, sie füttert uns ein Haufen Lügen. Nein, ich nicht Und nun, sie hat aber nun ist die Katze aus dem Sack. Ich fand heraus, irgendwas. Was für Dinge? Dinge, die ich schon vermutet. Aber jetzt habe ich Beweise aus den zuverlässigsten Quellen, die ich geprüft habe. Singst du deine Stimme? So wie in Kanarienvogel. Nun sag mir, was du denkst. Du hast dich über meine Schwester gefunden.